Viele ahnen gar nicht, dass hinter wiederkehrenden Kopfschmerzen, Ohrensausen, Kieferschmerzen oder Zahnabnutzung oft Zähneknirschen steckt. Zähneknirschen, also Bruxismus, ist ein sehr häufiges Problem. Oft geschieht es nachts im Schlaf, weshalb der Patient es gar nicht bemerkt. Ein andermal tritt es tagsüber auf, etwa in Stresssituationen, wenn man unwillkürlich die Zähne fest zusammenbeißt. Das Problem betrifft nicht nur die Zähne. Die Überbelastung kann sich auf die Kaumuskulatur, das Kiefergelenk und das gesamte Kausystem auswirken. Die Folgen können Zahnabnutzung, Empfindlichkeit, abgebrochene Kanten, beschädigte Füllungen oder Kronen, morgendliche Kieferschmerzen oder sogar Kopfschmerzen sein. In solchen Fällen kann eine Aufbissschiene helfen. Dies ist ein individuell gefertigtes, herausnehmbares Gerät, das meist nachts getragen werden muss. Ihr Ziel ist es nicht, das Zähneknirschen von heute auf morgen zu stoppen. Das Ziel ist, die Zähne vor weiterem Abrieb zu schützen, die Überlastung zu senken und die Muskeln sowie das Kiefergelenk zu entlasten. Die Schiene ist also nicht bloß ein Kunststoffteil, sondern eine maßgeschneiderte therapeutische Lösung. Besonders wichtig ist sie für jene mit sichtbarem Abrieb, morgendlichen Schmerzen oder bereits vorhandenen Kronen, Veneers, Füllungen oder Implantaten. Diese möchten wir auch langfristig schützen. Die Schiene wird stets individuell gefertigt, basierend auf einem Abdruck oder Scan geplant, dann anprobiert, eingestellt und kontrolliert. Wichtig ist, dass die Schiene nicht nur die Anfertigung, sondern auch eine Nachsorge erfordert. Man muss das Tragen, den Sitz und auch die Reaktion der Symptome darauf überprüfen. Falls auch bei Ihnen Zahnabrieb, Kieferschmerzen, morgendliche Kopfschmerzen oder wiederholt defekter Zahnersatz auftreten, sollte man prüfen, ob Zähneknirschen die Ursache ist. Bei einer gründlichen Untersuchung können wir genau sagen, ob eine Aufbissschiene nötig ist und welche Lösung für Sie die beste wäre.